dass ihr wieder dabei seid in meiner Winter-Weihnachts-Bastelwerkstatt. Upcycling, Basteln mit Brennholz, mit Ästen, mit Naturmaterialien, mit Deko, was man vielleicht zu Hause hat. Einfach gemacht, simpel gemacht. Für euch, für dich, gerne beleuchtet. Und heute möchte ich euch zeigen, wie das am besten geht. Und wenn du noch mehr von mir suchst, dann immer am besten auf der Startseite von Kreativ-Reich die Kika-Plauderei. Ich bin Kerstin und dann geh bitte auf die Playlist. Das ist so ein kleiner Button oben, anklicken und schon kommen alle meine Videos schön geordnet. Upcycling, Häkeln, Stricken, Naturmaterialien, Deko für draußen und drinnen, für die Kinder. Alles immer günstig und einfach gehalten und ausführlich erklärt. Und jetzt legen wir mal los. Ich hoffe, es interessiert dich. Und du kannst was damit anfangen. So, was brauchen wir denn grundsätzlich für die Kerzen? Also, erstmal ein Brennholz. Ob rund oder eckig, das liegt bei dir. Einen dicken Ast auf deine Länge geschnitten für eine kleinere Kerzen. Vielleicht auch nur Baumscheiben und kurze Stumpenkerzen gemacht. Das liegt bei dir, wie gesagt. Dann braucht man Flammen. Entweder hast du welche gekauft aus Edelrost oder du machst dir die selber. Da gibt es ein extra Video von mir aus Kunststoff mit, ich glaube, 30 oder 40 Vorlagen für Flammen. Auch Edelrost selber gemacht, eine Paste, spottbillig und ganz einfach gemacht. Habe ich entwickelt, die hält draußen und drinnen schon jahrelang und man kann die immer auch wieder nachtupfen, wenn es doch mal ein bisschen abblättert. Wie gesagt, Flammen machen, das kann man dann auch wunderbar aus Zinkdosen nehmen, Konservendosen, und du schneidest dir die Flammen dann aus mit einer Blechschere und dann empfehle ich diese hier. Die nehme ich für Blech, für schweres Kunststoff, für dicken Filz. Die kostet um die 10 €, findet ihr im Internet. Habe ich selber gekauft. Keine Werbung, nur ich werde immer gefragt, mit was schneidest du denn, damit es einfacher geht. Und hier, weil die gerade ist wie eine Schere, kommen die um jede Ecke rum. Die normalen Blechscheren sind ja gebogen. Also die ist wirklich ganz toll, kann ich empfehlen. Steht jetzt kein Name drauf? Oh, doch, da. Was steht da? Nö, nur der Stahl. Egal, findet man im Internet ganz, ganz gut. Wirklich. So, Bänder, dann noch Streudeko und andere Upcycling-Materialien, die wir dazu verwenden können. Wie gesagt, das Video ist schon im Kanal, das könnt ihr ja mal angucken mit den Flammen und dann legen wir los. Als erstes kommt natürlich die Flamme rein. Da braucht man Bohrer. Und dann bohren wir uns ein gerades Loch. Und dann kleben wir die Flamme ein mit Silikon, einem Kraftkleber oder Heißkleber. Dann ist das schon mal gemacht. So, euer Holz genommen, Loch eingebohrt. Meine Herren, das ist ein hartes Holz. Und dann kleben wir mit Silikon, mit Kraftkleber, mit Heißkleber die Flamme ein, die ihr vielleicht selber gemacht habt. Und ihr seht, wie cool das aussieht, wenn das Holz wirklich noch Äste hat und so richtig alt ist. So, ich möchte ganz gerne eine Bordüre machen. Und dann habe ich einen Socken mit Wintermuster. Das geht ganz super toll. Ich mache aber auch Kerzen das ganze Jahr, Frühling, Sommer. Und dann habe ich da halt bunte Farben. Hier jetzt mal sowas Neutrales. Das ziehe ich schön drüber hin, mache es mir schön ordentlich und dekoriere noch weiter aus. Fixiere das auch mit dem Hintergrund nur ein bisschen Kleber und upsi-bups. Und dann sieht das wirklich toll aus. Auch oben bei die Flamme gerne nochmal einen Zapfen.
Einen größeren vielleicht hinten und einen kleineren vorne. Das passt immer ganz gut. Dann vielleicht noch ein Schmuckband. Vielleicht habt ihr mal solche Kordeln oder macht ihr euch selber mit Perlen, mit Paketschnur, mit Filzdeko. Dann kommt noch mal hier ein bisschen was drumherum. Mal gut aufpassen, wo man es abschneidet. Vorne, hinten und vorne. Dazwischen immer Knoten. Und dann kann man die sich auch selber machen. Die sind fix gemacht. Und Streudeko kann man dann auch dazu kleben. Und Paketschnur nehme ich sowieso ganz, ganz oft. Auch zum Häkeln, zum Stricken, für Schleifen, wie gesagt. Da kann man so viel mitmachen. So, jetzt ist aber hier gerade ein Baum im Wege. Muss ich gucken. Ich mache immer ganz gern da, wo es hin soll, ersten Knoten und dann die Schleife dazu. Oder kombiniere das halt noch zusätzlich mit dem anderen Bändchen. Oder man kann einfach nur mal auch so runterhängen lassen. Und dann nehme ich ganz gerne noch mal ein bisschen Deko dazu. Aus Filz, aus Holz. Oder mache mir so selber Häkel- und Stricksterne. Und die mache ich dann auch zu. Oder Engelflügel habe ich auch schon gehäkelt und klebe die dann noch dazu. Was auch immer toll aussieht, wenn ihr noch zusätzlich vielleicht ein Knöpfchen da dran macht, gerade aus Holz oder aus Metalldeko, was man hat, das nimmt man und klebt es dann dazu. Und dann ist auch die Kerze fertig. Aus dem alten Brennholz mit den Schleifen und der Deko. Und ich finde, durch die Schleifen sieht es halt so aus wie eine Hütten-Deko. Skihütte oder so. Und dann hoffe ich sehr, es hat gefallen. Du konntest es gut umsetzen, hattest Spaß bei mir. Alles andere, was du vielleicht noch suchst, auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen, Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin. Auf meiner Startseite in den Playlists sind die ganzen Ordner, wie jetzt die Kerzen, Upcycling, die Laternen, Deko für draußen und drinnen und für die Kinder und. So, jetzt sage ich Tschüss. Toll, dass ihr da wart. Alles Liebe und bis wieder mal eure Deine Kerstin.